Yo, yo, yo Leute. Ist sie nicht geil geworden? Guckt euch das doch mal an. Unsere Katze, das ist unsere Katze Luna. Fluffigkeit von dem Fell, der Lichtreflex in den Augen. Wahnsinn. Ja, auch das Blau passt super dazu, wie sie leibt und lebt. Lebt und leibt, wie ihr wollt. Diese Fluffigkeit, wie fluffig die Härchen sind. Wahnsinn. Toll. Die feinen Härchen habe ich mit Kristallweiß gemalt. Leider aus Versehen Farbe runtergelaufen, wie es halt dem Praktikanten aus Versehen passiert. Schwuppdiwupp, nicht hingesehen, Schwupp, Farbe drüber. Also der Fellton, dieser cremige, ist auch richtig gut geworden. Super cool. Ich bin richtig glücklich.